Komm her. Hopp. So ist fein. Ja, so ist fein. Komm her, hier. Was denn? Hm? Ja. Komm her. Komm her, komm. Komm her. Toni. Du? Ja. Toni. Toni. Es wird nie mehr so sein wie früher. Gibst du mir eine blaue Tasche dafür? Sie jetzt. Hier, guck mal. Wer das Glück in der Liebe sucht, sollte Lotto spielen. Hä? Ja. Nicht ein Spiel? Glück in der Liebe. Und beim Lotto habe ich das immer Glück. Tja, dann sollte ich mir schnell einen Schein kaufen. Bei mir ist es nämlich immer genau andersrum. Hey. Es war die richtige Entscheidung, ihn nicht zu heiraten. Du liebst ihn nicht. Aber die Entscheidung nur konsequent. Es geht doch gar nicht um jetzt. Aber ich dachte, das Liebesgefühl. Hab ich auch. Okay. Also geht es nur